Ostern am Meer von Theodor Sturm Es war daheim auf unserem Meeresteich. Ich ließ den Blick am Horizonte gleiten, Zu mir herüber scholl verheißungsreich, Mit vollem Klang, das Osterglocken läuten. Wie brennend Silber funkelte das Meer, Die Inseln schwammen auf dem hohen Spiegel, Die Möwen schossen blendend hin und her, Eintauchend in die Flut die weißen Flügel. In tiefer Erde bis zum Deichesrand War Sametgrün die Wese aufgegangen, Der Frühling zog prophetisch über Land, Die Lerchen jauchzten und die Knospen sprangen. Entfesselt ist die Urgewaltgekraft, Die Erde quillt, die jungen Säfte tropfen, Und alles treibt und alles webt und schafft, Des Lebens vollste Pulse hör ich klopfen. Untertitelung des ZDF, 2020